Juhu und herzlich willkommen zu einem weiteren Part von Zelda Breath of the Wild. Ah, geh weg mit der Lamse. Oh. Oh. Hey, was? Gar nicht sehr schön. Oh, fuck my life. Ich bin so geschickt. Jo. Laber mal nicht. Was kommt denn jetzt noch? Och Gott. Nee. Fuck my life. Hä? Ah, das bewegt sich ja. Als ob das so wäre. Ich denke mir, Jolo. Ich spring einfach rum. Das bringt so nix. Okay. Oh, du bist so. Oh. Oh mein Gott. Ich bin so cool. Soll ich mal gucken, wie ich das schaffe? Ah, nein. Das war wieder so scheiße. Warte, kann ich auch... Was? Das geht? Hör, da muss ich ja noch nicht mal gut ausweichen. Läuft. Ich bin einfach so ein Trash-Ding. Wetten, das geht genau kaputt, wenn ich da drauf schlage. Fuck, Mann, ey. Ah. Boah, super. Ja, jedes Mal. Kann einfach 100% damit rechnen. Da kommt ein Spieß, da flieg ich rein. Okay. Ach, Hilfe. Ey, ich bin mal ausgewichen in meinem Life. Lobbelt der gerade vor sich hin oder stoppt der jetzt? Okay, der macht schon... Oh, was ist das denn? Ich, wenn ich meine Tage habe. Danke. Ein Herz geht mir auf. Knutschi-Butschi. Ich habe keinen Körper mehr. Wie, du hast keinen Körper mehr. Lüge mich doch nicht an. I would like to get under your sex body. Mh. Laser. Ich finde ihren Stil irgendwie cool. Sie hat einen Fischhut an, aber ist einfach zu cool für eine Hose. Just kiss already. Oh, oh. Yeah, diese Wiese sofort wieder Kaputschka geht. Geil. Ich habe mich eingespammelt. Oh Gott, hallo? Hä? Als... Juckt mich nicht, Jule, Jule. Ich kann es mal machen. Oh. Oh. Ich so, nö, macht mir gar nichts. Nein. Oh mein Gott. Nein, ich bin Omi-Link. Was? Ich sterbe trotzdem nicht. Ich gehe super Omi-haft. Und es klappt einfach trotzdem. Yo, danke, dass ihr dabei wart. Schreibt mir gerne einen Kommi, wenn es euch gefallen hat. Und wenn euch das Spiel auch interessiert, schaut doch beim Link in der Beschreibung vorbei. Da könnt ihr das aufkaufen. Also, bis dann. Bye, bei Shaka Brass.